es ist nichts Vergebens. Scheinbar ist es der Sinn des Lebens, alles durchzustehen und weiterzugehen. Es ist nichts ohne Sinn, egal wo und was ich bin. Oft versteh ich nicht, oft fehlt mir die Sicht. Fühl mich allein, dabei muss das gar nicht sein. Würd ich nur vertrauen und nicht auf meine Schwächen schauen. Will weitergehen, will durch Nebelschwaden sehen. Hab den Weg als Ziel, verlang vielleicht zu viel. Ich weiß, es ist Zeit, bin zum Hören bereit. Seh die Schatten nicht, dein Gesicht. Fühl mich allein, dabei muss das gar nicht sein. Würd ich nur vertrauen und nicht auf meine Schwächen schauen. Ein Anruf aus der Kinderarztpraxis stellte im Sommer 1996 das Leben meiner Familie auf den Kopf. Bei unserer einjährigen Tochter wurde Leukämie diagnostiziert. Es begann ein medizinischer Marathon mit langen Klinikaufenthalten, Operationen und Chemotherapien, gefolgt von 3 Rückfällen und Jahren voller Verzweiflung, Angst und Anklagen. Aber auch mit Hoffnung und dem Vertrauen auf ein gutes Ende. Es war ein Wechselbad der Gefühle, das uns an unsere Grenzen führte. In dieser Zeit schrieb ich dieses Lied. Ich hatte aufgehört, für alles und jedes eine Erklärung finden zu wollen. Alles stand auf dem Prüfstand. Auch die grundlegenden Fragen meines Glaubens, von denen ich bisher annahm, Antworten gefunden zu haben. Es begann ein Lernprozess, der bis heute anhält. Vielleicht bin ich nur in den dunkelsten Momenten bereit, mich vollkommen auf Gott einzulassen. Nur dann, wenn ich nichts mehr zu geben habe, kraftlos und mit leeren Händen dastehe. Vielleicht sind gerade die steinigen Wegstrecken die entscheidenden Wendepunkte, an denen ich grundlegende Erkenntnisse über mich selbst, Gott und die himmlische Welt sammeln kann. Vielleicht ist das Verlangen, in allem, was mir hier widerfährt, einen Sinn erkennen zu müssen, gar nicht richtig. Vielleicht ist unter diesem Aspekt betrachtet der Weg tatsächlich bereits ein Ziel. Und nichts von dem, was ich durchlebe, ist vergebens. Es ist nichts Vergebens, scheinbar ist es der Sinn des Lebens, alles durchzustehen und weiterzugehen.